2016 war auch das Jahr gewesen, wo wir uns zuerst mal auf das, was dann auf der Bühne muss passieren, wenn man die CD rausbringt, haben seriös vorbereitet. Also vorher war es so gewesen, dass wir einfach die Songs haben können, wenn wir sie haben geschrieben haben, haben wir sie geübt und dann sind wir auf die Bühne und haben wir die einfach gespielt. Die Probe im Saalbau, ja. Wir haben das neue System, also das System überhaupt an sich in Betrieb genommen. Seit 2016 sagen wir, wir machen nicht nur Musik, sondern wir machen eben auch eine Show und haben uns auf das vorbereitet. Und das war recht heftig gewesen, weil da haben uns unsere Produzenten, die sind zu dritten hoch auf Kilper gekommen, in Saalbau, und haben wirklich Sachen von uns wollen, die wir vorher noch nie gemacht haben. Ja, mir ist das krass eingefahren. Das ganze Bühnenbild hat man vorher nicht gekannt. Vorher nichts und nachher hast du hinten das voll, dann der Flügel, mörderisch Backdrop. Es war wirklich so gewesen, dass der eine oder andere kurz davor war, sich den Battle herzuschmeissen und zu sagen: „Wisst ihr was, es geht nicht, ich kann das nicht.“ Ja, dann sonst schon ziemlich Druck gehabt von der Bude her. Das hat mich grad kaputt gemacht. Dann bin ich haarscharf an einem Burnout vorbei, wirklich. Für uns war das dann ein enormer Schritt gewesen. Und ich persönlich habe einfach für mich, aber auch für die anderen gemerkt, dass wir relativ am Anschlag laufen. Nach 4 Tagen ist es auf ein bisschen gegangen. Ich kann mich sehr gut daran besinnen, wie es war, wo wir nachher am letzten Tag die komplette Geschichte mal haben durchgezogen mit, glaub, 62 Minuten. Und was ist fertig war, sind wir einfach wirklich alle zusammen mauskaputt auf der Bühne gelegen. Und das Gute daran ist, seitdem wissen wir, es geht, und seitdem tun wir uns auch immer so auf die neuen Touren, die dann kommen, vorbereiten. Ja, aber dann, zu dieser Zeit habe ich natürlich gemerkt, dass das nicht mehr längt. So wie ich Musik mache, so wie ich das bis jetzt habe gemacht, ist das gut gewesen, hat das super gepasst, aber ich habe einfach gemerkt, das längt nicht mehr. Das längt wirklich nicht mehr. Und dann das Zettel, oder wir haben die Pass da, viel Freude beim Proben zu Hause. Und am Montag drauf habe ich auf, da ist es rausgefallen, oder? Also, es war genau so gewesen. Der hat nicht einmal aufgetan dort, oder?